Hey Siri, wie warm wird es heute in Zürich? Der Höchstwert wird heute in Zürich bei 21 Grad Celsius und der Tiefstwert bei 7 Grad Celsius liegen. Now I'm picking up by the cottage blues. Yeah, I wanna drown myself inside the juice. Yeah, you know I keep on running from the truth. Was that not? I'm just a lonely fucking youth. Now when I drive around, don't feel it up. Why it's getting colder when the sun come out? Might just waste away, don't know what life. Hallo zusammen, ich hoffe, es geht euch allen gut. Herzlich willkommen in einem neuen Video. Kurz, dass ihr Bescheid wisst, was abgeht. Wir haben heute einen Shakeout-Run von Salty Sports, wo wir nachher gehen. Danach gibt es Sauna und Eisbad und am Abend gehen wir an die Eröffnung von einem Foto-Videostudio von einem Kollegen von mir, der mich dort eingeladen hat. Morgen haben wir den Swiss Paintball Creator Cup. Das wird sehr, sehr, sehr geil. Gell? Yeah, it's just the June blues, yeah. Walk around like who you, yeah. Just something you get used to. Breaking news got me. Geht das echt? So. Fahr rückwärts die Auffahrt hoch. Also ich muss sagen, ich habe jetzt schon die kurze Hose an und es ist wirklich arschkalt. Also sobald es windet, noch nicht so extrem schön warm. Um 10 Uhr fangen wir an. Wir sind jetzt schon ein bisschen früher dort. Auf Befehl vom Master Janis. Er hat gesagt, wir sollten um 9 Uhr Viertel ab sollten wir rum sein. Hey, remember me, naive and 19 in the fallacies of Hey! Klar. Bist du weg? Tipptopp, du auch? Ja, tipptopp, es ist schon arschkalt. Hey, ciao, Sandro, freut mich. Hey, ciao, Sali, Sali, Sali. Geil, das ist. Hast du gesagt? 43 ein Drittel. Ja, ich glaube, ja. Vorher ja. Okay. Oh! Hast du das organisiert? Ja, klar. Oh, clean. Äh? Geil. Das sieht noch hypertension. Ja? Alter, sehr geil. Traum. Sieht so geil aus. Weg mit dem Geschmolzen. Hey, nein, Hucka ist schon. Zucker. Boah, Bro, die sind von der Größe her so mit der Einlage wirklich perfekt. Bro, mit dem Fit Black and White, weißt du? Das ist krank. Goes hard. Goes really hard, man. Die Leute sind 70 auf Strava und denke, wir werden schon gegen die 100 sein. Hoffentlich. Hat sich sicher nicht alle angemeldet. Alles selber. Bro, krank, ja. Wir sind's. Boah, sehr geil. Hure leicht. Der fliegst. Bro. Okay, danke schön. Ja, geil, danke. Merci, merci, merci. Sehr, sehr, sehr geil. Sehr, sehr, sehr geil. Boah, hyped. Shout out an Janis, man, und Salty Sports. Aber Race morgen. Yeah, maybe a race tomorrow. Nimm so einen geilen Schlürf. So ein alter Camcorder so umgebaut, oder wie? Das ist so ein Recorder. Ja. Bedeutet, du hast es direkt alles auf einer SD-Karte. Oh, wie geil. Du hast aber den Look von einer echten Kassette, also die dreht sich wirklich. Hast du das selber so umgebaut oder hast du einfach schnell, oder ist es kompliziert, so zu machen? Nee, du brauchst eben diesen Nur Immersion RC. Und das ist eigentlich schon Da musst du halt die Strom ganze dran. Magic. Ja. Janik, wie sind deine Emotions aktuell? Oh, es ist schon kalt, aber ich werde bald warm haben. Die, die uns nicht kennen, Salty Sports, ursprünglich gestartet als Clothing Brand, jetzt mittlerweile eine Sports Community geworden in ganz Europa. Machen ganz locker 5 Kilometer, da der Limmat entlang bis in die Stadt und dann wieder retour da. Nach dem Run gibt es für euch die Möglichkeit, reinzukommen. Wir haben Eisbäder hier, wir haben eine recht grosse Sauna hier und wir haben auch einen DJ hier. I'm just happy to see so many happy faces and so many runners, actually. And have a good checkout run. And recover after. Bruder ist am Frieren. FC Kickers. Kickers. Bro, und nachher, wenn ich heiß bin, bin ich Frankfurter, Bro. Jetzt genau drauf gelaufen. Also, wo willst du denn da? Nein. Okay. Ich habe mit den Leuten nicht geschnurrt, die sind alle nur high, Bro. Der Vibe ist richtig geil, Bro. The other way. Is it the other way? Swing round, come on, chill with me. I got your favorite show recorded on my TV, but we don't have to watch that, no. I'll turn off the radio. So won't you pick up and we can link up? It's not a hookup. Don't think about it too much, too much. You just need to pick up and we can link up. Don't think Habe ich das ganze Rennen nie, also das Rennen, den ganzen Run nie gesehen. Bist du kurz vorbeigekommen? Ja, ich bin vorbeigeluchselt. Hey. Strong, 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 Bro. Hey, das Warm-up, das war etwas gewesen, was ich noch nie erlebt habe. Es ist viel kälter als letztes Mal. Sind wir 3 Minuten da drin? Nachher gehen wir in die Sauna über. Ich kann nicht mal mehr richtig reden. Wie war es, Bro? Wie fühlst du dich jetzt nachher? Nice, wie neu geboren. Wie neu geboren? Wie fühlst du dich? Ey, erfrischend. Erfrischend. Young and fresh as ever. Social Space. By the way. Also mehr Platz auch vorne im Café und so, wo man auch einsteigen. Junge auch viel schneller so ein Mindset. Mein Bruder genau gleich. Der ist in das hineingewachsen, der hat mich gesehen, der hat sich mal inspiriert von Social Media, von mir. Ich habe das Gefühl, heutzutage sind auch so Junge mega schnell reif, je nachdem, in welcher Erziehung, also in welchem Kreis sie sich Aber du brauchst eben genau das, genau es das. braucht den Kreis, es braucht eine Community, die das fördert. Und ich glaube, der das und also auch die Vision, sie, nein, das hat eben sich selber auch verwirklicht. Das ist mega schön, weil, weißt du, du hast das andere für so viele Junge, also, die genau das Gegenteil leben. Nein. Ja, good boy. Ja. Oh, das ist ein bisschen. Ja, nächstes Mal kann ich zuerst putzen. Salty Mobil. Salty Mobil. Mercedes dort. Der hat eh schon was drauf. Was machst du eigentlich morgen für eine Zeit? Ernsthaft? Ich habe verdammt Bock zum Racen, am liebsten würde ich all out gehen, aber ich glaube, das ist nicht das Schleuste, wegen der Liste. Ja. Aber ich glaube, ich passe entweder eine Kollegin, die unter 1,45 laufen will, oder eine andere Kollegin, die 1,30 laufen will. Mal schauen, je nachdem, was ich Bock habe. Shakeout Run ist jetzt durch. Ich bin schon kurz daheim gewesen, habe kurz duschen und jetzt gehen wir noch an eine Studio Opening Party. Ich habe einen Kollegen, der mit mir die Lehre gemacht hat damals. Und er hat mit ein paar von seinen Jungs jetzt ein Foto-Video-Studio aufgemacht in Schlieren. Und wir sind schon ein bisschen im Kontakt gewesen, weil ich ja nach einem Studio gesucht habe mit Infinity Cove und die geilen Siechen haben jetzt tatsächlich so einen dort selber eingebaut. Darum gehen wir jetzt dort vorbei, mal wieder ein bisschen connecten, mal wieder ein bisschen schauen, wie das Ganze aussieht. Und auf jeden Fall freue ich mich, es wird sehr, sehr, sehr geil. Darum ab auf Schlieren. Ich muss sagen, Fette, fette Congrats, mein Kollege der Brian und seine ganzen Homies da für die Eröffnung von dem Ganzen. Extrem, extrem gelungen. Also ich finde es richtig, richtig geil. Allgemein, ich fühle den Vibe, wenn sich Leute zusammentun, um etwas kreieren, um etwas schaffen und ihr eigenes Ding machen. Sehr, sehr, sehr ein geiles Feeling. Einfach können sehen, wie die anderen da das umsetzen und das machen. Sehr gespannt, was sie in Zukunft daraus machen. Aber da von meiner Seite nochmal wirklich fette Congrats ans Opening. Hey Bro, was geht? Geht ab, Bro. Was bist du am Machen? Content. Content, Content. Always Content, Content. Always Content, Content. Content, Content. Content, Content. Content, Content, Content. Also das ist mit deiner Brille jetzt aufgenommen. Ja. Es ist hure krank. Das Format ist jetzt ein bisschen speziell, aber es ist recht geil, weil es einfach wirklich so. Tu nochmal aufnehmen. Voll geil. Es blinkt einfach ein bisschen. Richtig cool. Kannst du mich mal schon filmen? Genau so würde etwas aussehen, was ich mir eigentlich vorstelle. Das ist jetzt so ein Infinity Cove oder so ein Infinity Wall mit der abgerundeten Wand. Da sieht es wirklich aus, als wärst du in einem unendlichen Raum mit unendlicher Tiefe. Mal schauen, ob da etwas daraus wird. Wir werden es sehen. Nochmal Shoutout an Villa Artis oder wie man es genau ausspricht, ich weiß es leider nicht. Sehr, sehr geil, dass wir da auf die Beine gestellt haben und ich glaube, das wird echt sehr, sehr erfolgreich werden. Today is the day, guys. Es ist Sonntag und wir haben heute eines der krassesten Events, wo ich wahrscheinlich je dabei gewesen bin. Zwar sind wir eingeladen worden, am Swiss Paintball Creator Cup 2025 mitzumachen. 60 Schweizer Creator, verteilt auf 12 Teams, werden sich auf dem Paintballfeld gegenseitig abfetzen. Das Ganze wird gelivestreamt auf Twitch. Wir haben zwei oder drei Kameras in der Halle rein installiert. Ich bin richtig, richtig happy. Ich bin richtig vorfreudig. Ich freue mich, können connecten. Ich freue mich, neue Leute können kennenlernen. Und es wird einfach eine geile Zeit. Eine richtig, richtig geile Zeit. Das ist eigentlich auch noch krass, wenn du überlegst, dass ich an so ein Event gehe und einfach zwei Camera-Dudes mitnehmen. Wie crazy. Die Baddies werden angelegt. Yes, richtig, ich spiele im Kampfstiefel. Ich mache das immer. Ich spiele immer, wenn ich Paintball spielen gehe, spiele ich in den Kampfstiefel. Warum? Kleiner einfach das Risiko, dass ich mir irgendetwas umknicke beim Rumsäckeln. Klar ist es ein bisschen rutschig, für die, die Kampfstiefel schon angewendet und kennen. Aber das nehme ich irgendwie in Kauf. Bis jetzt immer eine gute Erfahrung gewesen. Mara hat kurzfristig auch noch mitmachen, gell? Ja! Alter, ich hab verdammt Schiss. Nee, Mega. von was? Ich hab Das ist ein bisschen TikToker abrützen. Das gehst du gut heim, Momo, selber auch. Ja, tipptopp. Geil, Mann. Ich freue mich sehr, es wird weißt du lustig. Ja. Ja, weißt du, wie lustig. Felix von der Werbung. Hallo, du bist spät. Verstanden, leg mal deine Schuhe an. Oh, ciao, bist du weg? Ja, selber. Tipptopp, ich bin gerade so weit. Ja, ich muss busy, busy. Sind wir schon da? Wie lange geht's noch? Ich mag nicht mehr. Aber ja, was wird unser Plan? Wie gehen wir vor jetzt? Ich verstecke mich. Aber der Tanit hat mir auch geschrieben, Bro, campen wir. Ja, voll. Nein, ihr campt und ich gehe voll rein. Du musst einfach immer den machen. Hast du Paintball-Videos geschaut oder was? Ja. Herzlich willkommen zurück zu How to Play Paintball. Schau, dass dein Markierer immer sauber geputzt ist, bevor. Lizzie ist ready, hä? Voll. She camping. She camping. She camping. Swing round, come on, chill with me. I got your favorite show recorded on my TV, but we don't have to watch that, no. I'll turn off the radio. Da krieg ich nicht zu viel. Was machen wir da? Rein. Und dann schlafe ich einfach ein. Schnapp, schnapp. Wo bin ich da gelandet, Alter? Willkommen bei der Paintball Arena. Männer haben keine Schutzrüstung. Weil es so Sachen in der Schweiz nicht gibt. Ja, Also plötzlich hast du nur noch die Schüssel gehabt. Ich hab gesagt, lauf weiter, schau.